feel like I'm not a really emotional person. Whatever happened in 2022 is in the past, and I'm looking forward to it now to the future. And for me, now I live my best life, and I'm in the semi-final. Eigentlich sollten wir hier als Mannschaft auftreten, weil jede einzelne Spielerin, habt ihr eine Jule Brandt so oft nach hinten laufen sehen, habt ihr eine Sjoke Nüsken so oft eine Grätsche machen sehen. Meine Arbeit war halt dann am Ende und deswegen war es einfach ein perfekter Mannschaftssieg.